Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer neuen Folge GTA 5 in der Ego-Perspektive. Wir sind hier mit dem Trevor bei seinem Unterschlupf und wir haben ja letztes Mal in der letzten Folge einen Absturz gehabt. Und ich glaube, so dir geht es jetzt langsam weiter mit der Mission, dass wir vielleicht noch etwas mit bergen. Ich weiß aber gerade den Part von der Story nicht mehr ganz auswendig. Wir gehen jetzt jedenfalls mal zu dem B, würde ich mal behaupten. Die sind ja bei uns dort in dem Meth-Labor. Und dann schauen wir mal, was da für eine Mission kommt. Ich glaube, das ist noch der heisst oben in der... wie heisst die Hure Dings? Palito Bay oben dort. In der, ja nicht Wüste, aber dem Hure Fischerdorf dort oben, ich sag's mal so. Und ja, wir gehen jetzt mal gucken, was da für eine Mission kommt. Voilà, fast ein bisschen zu weit gefahren. So. Gucken wir mal nach. Aber wir müssen sogar raufgehen, so wie es aussieht. So, jetzt fährt er an zu laufen da. Wo müssen wir da hin? Ah, jetzt. Oh, nice place you got here. Oh, yeah, it's easy to mock, isn't it, huh? Cheap and fucking easy. But this here is my place. And my work paid for my place. All right, relax. I was just being sarcastic. Yeah, well, don't be, all right? Because the world doesn't need any more sarcasm. It's the blight of the age. Yeah, I get the point. You don't get the point. You're like every other asshole. You made a bit of money, and you became a turd. Got news for you. I was always a turd. No! You weren't, man. You were something. But now, man, you're like this place. You're a shell. Go fuck yourself. Are you some kind of pure morally justifiable asshole? What, because you're totally psychotic, somehow it's okay? I'm honest, all right? You're the hypocrite. Oh yeah, you're a fucking hero, so far above it all. Oh, yeah? Well, I'm not above ripping open your fucking chest to see what's replaced your heart. Rip it open! See what's there, baby, because I'm ready. Hello? Oh, ladies, what's up? Fuck off! Listen. I'm sorry, but we've got a problem. Government funding thing. We need you to, investigate a research lab upstate. It's about terrorism, the big one, nerve gas, biological terror. Thank God I don't pay tax. Listen, you'll need some fairly standard gear. Boat, tandem rotor heavy lift helicopter, truck, weapons. You'll have to source all of that. Chopper alone will set you back a couple of mil. Oh, no worries there. Trevor here, he just came into a lot of money. Is that sarcasm? Oh, you're fucking A-right at sarcasm. You fuck. A few weeks ago, I was happily retired, sulking by my swimming pool. And my psychotic best friend shows up out of nowhere to torture me over mistakes I made, honest mistakes I made over a decade ago. We, our little posse, are flat fucking broke. But hey, let's go out and spend $2 million on a tandem rotor fucking chopper so I can go steal nerve gas from fucking terrorists. Forgive me, you ignorant fuck. But sarcasm is all I fucking got. Sarcasm! And a room full of you cunts! Yes! Woo! Welcome back, man! It is the old you! Yeah, well, we gotta go. It's been great, but Dave here's got a Pilates class. Now remember, ladies, you keep us way out of this thing. Bye-bye. Ah, Jesus fucking Christ. All right, I'll give Lester a fucking call. He said he knew about something. Now you tell him that we're driving towards Palito Bay. Get in the car! So, also, ja, da müssen wir jetzt nach Palito Bay raufgehen, das hure Fischerdorf. Und da müssen wir die kleine Bank, oder was das auch immer sein sollte, ausrauben. Und dann machen wir doch jetzt mal vom Trevor. So, also dort düsen wir mal dort rauf, beziehungsweise ich tue wieder das überspringen, weil bis wir dort oben sind, das geht schon aus, weil es ist ja nicht gerade ein Katzensprung. Darum, ja, wir düsen mal rauf. Wir sehen uns wieder, wenn wir da oben sind. Come on, man, knock it off. What?
I'm gonna break your fucking fingers. You don't knock that shit off. Well, please, all right? You'd alleviate the boredom. Ah, finally. Hey, Hey. welcome to paradise. Come on, car's this way. Dry out here. Don't worry, brother. Mark will take care of all your moisturizing needs. Oh. Shall we? Might as well get started. Okay, let's take a look at this bank. So, also gut, jetzt haben wir hier den Lester geholt, der ist schon mit dem Bus und raufgefahren. Er hat wahrscheinlich ein Weile gebraucht, bis er hier oben angekommen ist. Und wir müssen jetzt die Bank ausspionieren. Und jetzt fetzen wir da mal kurz gerade von der Haupteingang her, so wie es aussieht. That's the entrance to the bank. Nothing special. Take us around back. Okay. So, wir hinten noch. Also, ihr kennt ja alles da, was jetzt da passiert und so. Also, eben wie gesagt, du hast schon ein paar Mal erwähnt, ich meine, die Story Right amount of foot traffic? hat wahrscheinlich schon jeder durchgespielt. It's not ideal. It's gonna cost more to break that system than the score's gonna pay. Well, we're gonna have to find a new score. No. No. This is the score. What are our options? It's a dumb idea, but we could trigger the alarm. See what kind of response they throw out. That is a dumb idea. Hey, you heard the man, all right? Shoot the sucker. So. Also, dann müssen wir jetzt mal schnell kurz dort den Alarm wegschiessen. Oder anschiessen, besser gesagt. So. Okay, I brought my police scanner. Drive over to the gas station opposite the bank, and we'll monitor chatter. All right. Dann fetzen wir da mal zu der Tanki über. Voilà. Alarm going off at Blaine County Savings Bank. All cars in the area, please respond. Toledo cars 3, 6, 9, and 1 will be there in 50 seconds. Roger that. 4 units. Backup team at station is available. They've dispatched 4 cars in 60 seconds and more on standby, and it isn't even 30 das sagt er doch weg. fired. Oh, this is a real headache. What do you got on the clock? 40 seconds. This is Toledo Security. Any updates on the Code 30 Adam? Backup ready to mobilize. This is not normal. The response is out of proportion. Cops in this county are dirty. The alarm just went off on their piggy bank. Die brauchen hure lang, hä? Them. What is that, a 67-second response time? Yeah, 4 cars. More in the wings. Bad cops, guarding dirty money. Fuck how many? We can take this. Wait right here. We'll see if anything about their routine suggests a weakness. Toledo radio, this is Toledo car 3. We have a code 12, false alarm, possibly triggered intentionally. Roger that. We're gonna set up checkpoints on the Great Ocean Highway and the Sonora Freeway. Car-to-car searches and record checks. Checkpoints? Searches? Fuck this! I ain't getting caught because Lester needs a wheelchair. Hey! Wheelchair or not, we're still fast. So, also wir nehmen den Trevor zum Zurückfahren, weil er fährt den Duff. Wobei Duff fahren in diesem Game ist jetzt so nice. Ja, wir schauen jetzt mal, ob wir das überleben. Wir sind eben mit dem Duff wesentlich schneller als mit dem Auto. Obwohl da jetzt wieder die hure Schletzgummi-Theorie kommt. Also das heisst, der Michael ist immer etwa gleich weit weg von uns, egal wie schnell das wir sind. Aber ja, es ist gleich ein bisschen einfacher mit dem Duff zum Fahren, habe ich glaube das Gefühl. Da macht es auch ein bisschen mehr Spass. Wahrscheinlich einfach wieder auf die Fresse und verrecken, wir kennen es. Nein, noch nicht, da muss ich rein. So. Eigentlich hätte ich ja die können abkürzen, aber wir fahren jetzt einfach hier mal schnell kurz die Straße entlang oder am Feldweg. Wir müssen nicht so nah am Rand entlang fahren. So, jetzt fahren wir hier aber schon hier durch. So, jetzt ist er hure schnell. Jetzt steht er plötzlich da wieder. Ja, es ist eben die Schletzgummi-Theorie, dass sie halt einfach nicht können. Dass du nicht kannst abwimmeln, wo die hure Hirsch. Was sind das für Viecher? Ich weiß nicht, wie die Viecher heißen. Es sind keine Hirsche gewesen. Oder kein Reh oder so.
So. Aber auch egal. Wir sind eh schneller dort als der Michael. Da darf ich es jetzt einfach nicht verkacken, weil das ist immer so eine Stelle, wo ich im Online immer schnell mal einmal abfliege. Weil ich immer zu schnell fahre hier. Der Sitz ist eigentlich gut. Und jetzt können wir hier, zack, runterkumpen. So, da la. Nice. Also, dann sind wir eigentlich so gut wie dort. Da kann jetzt eigentlich auch nicht gross wahnsinnig etwas passieren, außer so ein Auto kommt entgegen und putzt mich schnell weg, aber ich glaube nicht, dass das wird passieren. Ja, aber das kommt so wieder ein Töpffahrer. Ja, in der Ego-Perspektive Töpffahrer ist einfach so komisch, weil die Vibration, das macht immer so, du kannst gar nicht richtig schauen. Das ist halt in der Third Person schon ein bisschen besser gemacht. Und eben, also, Scheiße, oh mein Gott. Ich kann mir mal sagen, wer als das Game in der Ego-Perspektive spielt, aber ich kenne wirklich niemanden, der das in der Ego-Perspektive spielt. Wie schon mal erwähnt, ich brauche eigentlich die Ego-Perspektive nur, wenn ich etwas genauer anschaue oder näher anschaue. Dann tue ich auch noch gerne die Ego-Perspektive wechseln, aber sonst ist die eigentlich völlig überflüssig, habe ich irgendwie das Gefühl. Also, mir nimmt sich Wunder, was dann bei der PS5-Variante noch reinkommt, außer die ganzen DLCs, die sie ja angekündigt haben, die sollten ja alle dann in die Story reinkommen. Und nimmt mich Wunder an, was grafisch möglich ist. Nimmt mich echt Wunder, was sie dort noch rausholen. Also es müsste schon ein Brett werden eigentlich. Jesus, what took you so long? Had to let you win. Set up a board over here. Michael, man, your blood sugars are low. I'm making you some leftovers. I'm fine, T. Huh? No, I'm the host, man. You know, I don't want you to get hungry and moody, right? Then you're gonna be making the wrong decisions. Man, I've been making wrong decisions my whole life. That's how I ended up here. Here you go. Bon appetito. Jesus Christ, Trevor, what is that? What's wrong with you? That's just a what? An eyelid. That's probably not even human. Unless that gas station job. Gentlemen, some plans for your attention? Good. I'm gonna stay here a minute longer than I have to. So I think our little experiment showed that the response will be too quick to beat and too strong to walk through. That means you gotta face the cops head on. Dirty cops. The dirty cops head on. Head on. Man, I don't know. Well, you'll be prepared. Convoys carrying military-grade hardware pass near here to get to Fort Zancudo. I propose hijacking one and using the equipment to get an edge on the locals. I can get you the exact details of the shipment as soon as we're done here. Anyway, you won't be outside the bank too long. Paleto Bay is, well, it's a bay, so you're a street away from the water where Franklin can be waiting in a boat to get you out of there. I know none of this is ideal, but it's the only way I can see of taking the score and providing for your FIB paymasters. Fine. We need personnel? Just a gunman. They'll be taking on the cops with you, so my advice, choose someone good. Gut, also jetzt müssen wir den Schütz auswählen. Da können wir About my buddy Chef, okay? Consummate professional. auch einen günstigen nehmen. Weil er stirbt ja, eh, blöd gesagt. Ja, einfach den. I'm not hearing great things, to be honest, but you just might be able to do this with him. You sure this is the guy? Ah, ja, dann machen wir das so, hä? That should do. I'll get the equipment together. Michael, you reach out to Franklin. Trevor, you do what you do. Roger that. I'll call you when we're ready to move on this. You want to bunk with us? I mean, it's gonna be tight, but you know, mi casa, su casa. I'll get a motel, thanks. All right, suit yourself. Come on, I'll give you a ride. Adios, amigos. Ja, schöner Moment. Das noch alles in der Ego-Perspektive gesehen. Ah, Alter, man, voll an die Tür am noch. Mann. Hauptsächlich das haben sie müssen auch in der Ego-Perspektive machen. Schöner Moment. Ah, jetzt habe ich erst im letzten seine Nummer bekommen beim Trevor, okay. Relativ spät endlich. So, oh mein Gold Cold, heftig.
Spazierfahrt und Sieger dann noch. Also von dem her haben wir das eigentlich relativ gut können meistern. Und ja, da würde ich mal sagen, wäre es das mit dieser Folge von GTA 5 in der Ego-Perspektive. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mir natürlich... Oh, ich gerade Franklin an. Franklin, buddy, what's up? Hey, look, there's these redneck dudes been looking for you, homie. Some angry motherfuckers. I found where they stay, man, and I've been following them. Okay, well, it's gotta be the O'Neill brothers. What's left of them. I'll pick up Michael and we'll come to you. T, hey, man. So, aber bevor wir das machen, ich glaube, es wird gerade in der nächsten Folge passieren. Darum, eben wie gesagt, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Wenn es euch gefallen würde, natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch wenn ihr ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und wenn ihr das Video teilen. Und ja, dann sehen wir uns einfach im nächsten Teil wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.